Mutter! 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 Mutter? Wo bist du? Mutter! Mutter? Bitte steh auf. Ich bin nicht sicher, ob ich das kann, Littlefoot. Doch, du kannst. Steh auf. Mein lieber süßer Littlefoot, erinnerst du dich noch an den Weg in das große Tal? Ich glaube schon. Aber warum soll ich mich daran erinnern? Du bleibst doch bei mir. Mutter! Ich werde bei dir sein, auch wenn du mich nicht sehen kannst. Was meinst du damit, wenn ich dich nicht sehen kann? Ich kann dich immer sehen. Littlefoot, lass dich von deinem Herzen führen. Es flüstert. Also hör gut hin. Mutter! Mutter! Meine Lieben- Littlefoot. Littelfoot? Mein lieber Littelfoot, erinnerst du dich an den Weg ins große Tal? Folge der hellen Scheiben, vorbei an dem großen Felsen, der wie ein Langhals aussieht, und vorbei an den Bergen, die brennen. Ich werde in deinem Herzen sein, Littelfoot. Lass dich von deinem Herzen leiten. Mutter! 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 Du bist es! Warte, Mutter! Warte! Warte, Warte, Warte! Warte! Warte, warte. Littelfoot. Mutter! Mutter! Littlefoot! Mutter? Ich habe versucht, das zu tun, was du mir gesagt hast. Aber das ist so schwierig. Ich werde nie das große Tal finden. Mutter! Mutter! Geh mich weg! Mutter! Geh mich weg! Das große Tal! Das große Tal! Sarah! Spike! Dracke! Petri! Hier rüber! Littlefoot, du hast es gefunden! Ja, ja, ja! Wir haben es geschafft! Wir haben es zusammen geschafft!